Bisschen Rogue spielen, dann spiel ich, wenn einmal. Ich spiel anscheinend Castle. Ich spiel mal auf der Map Castle, oder? Ich spiel lieber ganz Castle. Unten, keine Ahnung. Ich spiel ganz unten in Castle. Alter, Frech. Die schnellste is er net. Scheiß Kapital, Alter. Ein schönes Souvenir von mir. Ah, die Idee war da. Durchführen wir, Scheiße. Als ob der wieder da unten. Wo kommt der dumme Nuss her? Platziere Streusprengsack. Oh, fuck, dude! Und is ein Viech, Alter. Glänzt, glänzt, glänzt. Bubble. Hallo, Rudi. Hallo. Rudi ist dann, das fängt zum Laggen, ja. Zupft dich wieder. Und Spawn Peeker, hau mal. Ui. Was haben die überhaupt? Oh, hi, Mark. Servus. Hey, du Wichser. Das ist ein Trottel. Da ist irgendwo eine. Da, nix. Das war so wurscht. Das haben von beiden Seiten auch also Huren. Das hat auch alle gestorben, die Fliegen. Was ist mit dem Sedel, Alter? Als ob der den ganzen Tag nicht zockt. Vielleicht ist er ja auf einem Date mit einer von gestern. Ganz sicher. Gadget. Der hat schon wieder Gadgets. Gadget. Ich weiß, das Wort Gadget gibt's da, hä? Ja, ich weiß, ja. Das Wort gibt's da. Gadget ist super. Der Hund macht einen rassistischen Witz, Alter. Hab ich auch verstanden, was er gemeint hat mit deinem Gat-Ding, weil er Koreaner, Chines ist und der glaubt dann. Ja. Richtig Teig, Alter. Ah, von Raum außer. Vorsicht, Blendgranate. Ja, ja. Boah, Alter, eine von uns und die war im Raum 3, Alter, hat nichts gesehen. Aber der Gegner genauso wenig. Kann ich mir auch genau vorstellen. Wo 10 Sekunden lang nichts, kein Handy spielen, gell? Bundeswehr dürften also mit den Blendgranaten umwerfen. Ha! Jetzt hab ich schon gesagt, dass du bei Rainbow normalerweise die Ying spielst und dass du die auch haben willst. Die Blendgranaten haben willst, weil die sind super. Candles bitte für die Ying. Oh, okay. Ihr Wunsch ist uns Befehl. Ja. Also, ich hab ja gesagt, ja, ich spiele ja teilweise die IQ, okay, ja, auch für die. True story. Ja, Seppi, ja. Dann das 2,5-fach Visier bitte. Weil ohne den geht sowieso mal gar nichts. Mach halt da der Scheißding, oder? Unser Mira ist dumm. Unser Mira ist so hart dumm. Ah ja. I see what you mean. Bitte nicht umbringen. Danke. Nee, nicht umbringen. Danke, danke. Oh shit, not good. Wow, was hat das für Damage gemacht? Hilfe! Die Gegner sichern den Biogefahrgutbehälter. Mist, bist du net verreckt? Behälters abhalten. Relaxed schon wieder. Die Banner hat zwei Leiben. Ich weiß net. 10 Sekunden. Die Gegner sichern den Biogefahrgutbehälter. 5 Sekunden. Moin. This game is way too sweaty. Der Runicorn is playing. Tom Clancy. Is es die Keep Sky Skill? Ich weiß net. Kann sein. Der ewige Rainbow Crush.